Mein Beef in der Schweiz. Ja, Richi! Ich hab gesagt, du sollst dich gut haben! Der Vater regt sich auf, weil der Zecki mit Richisocken reich wird. Macht doch ein Baumstamm schmeißen und lasst mich in Ruhe. Ich will 20 Stutz auf den Vater. Willkommen zum Studio 404 Recrap. D'Odermatt gewinnt eine grosse Kristallkugel schon wieder, ich sage nur Super G. Der SVP Wetzikon wird plötzlich für soziale Gerechtigkeit und Klimaschutz. Die SP vermutet eine KI-Panne. Hat die KI mehr Herz als die SVP? Sicher nicht, oder? Die ersten Bilder zu der neuen Harry Potter-Serie sind draussen. Ich bin definitiv zu alt, um mich öffentlich über Bilder von Kindern zu freuen. Der Bundesrat will 3,4 Milliarden für den Armeeausbau. Ja, und ich hätte gerne ein Pony und ein Rustico im Ticino. Der CEO von On tritt zurück nach seinen 200 Franken teuren Fußbeleidigungen, wird zum Zwiller, investiert jetzt in Richisocken. Nie mehr bekifft auf dem Matterhornblitz. Im Europapark gibt es neues Rauchverbot. Hat das bloß mal etwa 2018 der Piraten von Batavia gesagt. Und in Lyss läuft ein Mann mit Armbrust um den Bahnhof herum. Die Polizei empfiehlt allen Kindern mit Äpfeln auf dem Kopf, daheim zu bleiben.